Und das ist nicht übertrieben, wirklich. Hört sich zwar lustig an, mag auch alles sein, aber es ist, auf Dauer ist es jedenfalls alles andere als lustig. Ist das richtig? Ist es so laut? Ganz so laut nicht. Sie kann aus besser wie der Hahn. Du hörst ihn vielleicht so laut, ich nicht ganz so laut, weil ich ja auch woanders schlafe. Ich schlafe hier und sie da hinten. Das ist bei mir im Zimmer, im Schlafzimmer.